Marco Fritsche hat uns in den letzten Jahren immer wieder durch die ganze Schweiz geführt, durch die spannendsten Orte und uns gut unterhalten. Er war sich nie zu schade, die verschiedensten Rollen zu schlüpfen, auch mal den Löli zu spielen. Wir zeigen darum an dieser Stelle die besten und lustigsten Szenen noch einmal zeigen. Auch solches Material, das eigentlich nie hätte ausgestrahlt werden. Gut, fangen wir an. Mama! Willst du mich schlagen, oder was? Siech, bin ich geil. Und darum will ich auch nicht gehen. Nein, nein. Zugegebenermaßen, fuck, unter nicht ganz fairen Bedingungen. Nein! Aber sorry. Fritsche, hä? Einmal mehr. Dumm wie eine Scheisse. Oh. Cut! Die ist im Kasten. Da ist Uschi am Apparat. Aber das haben wir am Alten schon gelernt. Am Alten schon. Wäre genauso einfach wie unsere Nummer. Am Apparat. Das kann nicht, du lachst dich an. Vorname und dann... Das habe ich so am Falschen am Auto. Uschi, habe ich gesagt. Hey, kommt das Wasser? Mach das Licht bald weg. Könnt doch nicht einfach davon fahren! Nein, Marco, nein! Schwitzt wie ein Hund irgendwie in der Wüste. I love the camera, I love the camera. Hallo? Hallo? Also, komisch, ist aber so. Hä? Tschüss. Ja, der Marco Fritsche, er wird sicher ganz vielen Leuten fehlen.